Zu den umfangreichen Küstenschutzmaßnahmen auf Sylt gehören auch die Sandfangzäune, die entlang der Küstenlinie regelmäßig angelegt werden. Hinter diesen Zäunen aus Reisigbündeln fängt sich der Flugsand. Damit können die Küstenlinie und die dahinterliegenden Dünen wirksam vor Erosionen geschützt werden. Die Strände sind so insgesamt stabiler. Zudem werden mit der einfachen Maßnahme die ökologischen Bedürfnisse der Strandumgebung berücksichtigt.